Ja, fresst alle mal ruhig in Ruhe. Was sagen, jetzt fress doch endlich mal. Ich habe Gefahr, gefressen zu werden, was soll ich denn jetzt noch daran ändern? Tisste, die sterben noch nicht wirklich. So, meine Crawlers. Wo findet ihr euch denn alle? Guck mal, die ist überglücklich. Er ist auch gut dabei und jetzt haben sie noch einen Techtelmechtel. Das wird doch ein ganz besonderes Techtelmechtel, wa? Das heißt, wenn er endlich mehr entscheidet, sich ... Endlich! Ach, wie süß! Es erinnert mich jetzt noch ein bisschen an Rio, der Film. Das ist ja voll knuffig. Wer ist das denn? Komm und hasch mich, darum bin ich. Ja, nee, ist klar. Ich komme also nicht lang. Au! Ist doch nicht. Ach, komm schon! Oh, ja, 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 ja. Das war jetzt aber knapp, ey. Schöne Form, auf jeden Fall. Super! Die beiden freuen sich ihres Lebens und ich habe ein ... äh, äh, gehört. Was? Ach, komm schon! Haut in die Tasten, Jungs! Was? Was? Wer bist du denn? Xing-Shang-Shang! Hm. Ah, na, na, na. Entschuldigung, die Dame oder der Herr, aber haben Sie sich je gefragt, welche Schätze unter Ihrem Piñata-Paradies vergraben sein könnten? Wundler wie ich lieben es, in Schächten ganz tief unten im Dunkeln rum zu wundern, so seit all die Internet-Cafés geschlossen wurden. Ich würde vorschlagen, Sie bitten den Bauunternehmer vor Ort, Ihnen einen Schach zu bauen. Wenn das erledigt ist, kommen Sie wieder vorbei, um sich hier bei Milch und Kekse mit ... Coole Idee! Auf Wiedersehen! Titelverbesserung! Heuer! Schwinge ein Ding! Dank meines angeborenen Talents konnte ich als großer Gärtner beginnen. Großartiger Gärtner! Dein Garten macht mich! Gut gemacht! Du scheinst immer besser zu werden! Bups, die zweite Stufe haben wir auch gleich. So, jetzt noch zweimal den Kreis füllen und dann haben wir das nächste Level erreicht. Whoopi! Fucking du! Oh, wie glücklich die sind! Ei wurde zugestellt! Juhu! Ich freue mich! Haha! Natürlich auch gleich gucken, was wir vielleicht Neues dazu bekommen haben. Aber vorher müssen wir abwarten, bis das Ei geschlüpft ist. Nicht, dass jetzt gleich wieder so ein Scheißkerl herkommt und uns diesen Crawler wegfrisst. Ich meine, es ist hart erarbeitetes Geld. Ich meine, es ist hart erarbeitetes Geld. So, wir müssen sehen! Da hätten Gammelt schon wieder einen Donut rum. Apropos Donut hab ich überhaupt ein... Ja habe ich. Na schon, Wutz Oh, ich hatte dich schon, wa? I bring no gift for you Baram, bam, bam, bam Ja, die hatte ich schon Me and my drum Bum, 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 ba-dum-bum-bum-bum Bum, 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 bum-bum-bum Oh, come on, hier ist ein wunderschöner Du bist so scheiße, Tom, man Du bist scheiße Und ich hoffe, das weißt du auch Oh, du hattest schon lange, bis der mal schlüpft Ach, ich teils knapp, äsch Denn wer schlüpft jetzt gleich mal Oder ich zerbreche dich, Kollege Geht doch Super, jetzt haben wir da drei Krolas drin Oh, das Baby ist am schlafen Ich mag Crawler Ich find den putzig Oh, die putzig Ich find die toll Was zum Fick Schön Super, die haben sich gerade ein bisschen unterhalten Auch schön Ey, du hast fünf Auszeichnungen als Meisterverkuppler Was muss ich denn dafür bitte schon alles machen, Alter? Dann können wir gerade gucken, wie viele Auszeichnungen ich als Verkuppler jetzt schon habe Spielauszeichnungen Spielauszeichnungen Spielstatus Auszeichnungen von Pflanzen Testenliste Werkzeuge Geschichtenbuch Pinata Auszeichnungen Ach, guck mal Dann können wir sogar gucken, welche ich jetzt schon Techniklnmächtel habe Mousemelon hatten wir noch keinen Techniklnmächtel Serapons hatten wir noch keinen Techniklnmächtel Aber wir hatten jetzt Eins Zwei Drei Vier Fünf Sechs Sieben Acht Neun Zehn Elf Zwölf Zwölf Stück Zwölf Kupplungen haben wir schon Hier noch so Zwei Habe ich gar nichts gemacht hier Habe ich noch nichts gemacht hier Okay Auszeichnungen für Werkzeuge Das ist die Gießkanne Gießkanne Dauergross 5000 Ein Großwunder Gratis Schaufelkopf Pflanzenschaufelkopf Teichschaufelkopf Baumschneider Schaufelkopf Das Tardos Schaufelkopf Gratis Schaufelstiefel Stiel Ich glaube wir haben alle Werkzeuge Haben wir jetzt zusammen Ach, da waren wir ja gerade Bestenliste Das Tardos Schaufelkopf Ein Roario Roario Hört sich an wie ein Pokémon Äh 15.321.304 Schokomünzen wert What the fuck Ich weiß dass einmal ein Ein Worm an erster Stelle stand Das weiß ich noch ganz genau Bisherer Gartenhöchstwert 15.331.000 Nee 153.310.469 Bin ich auch mit angeschrieben Skyline Mein Gartenwert liegt bei 50.000 Okay Cool Piñata Höchstwert Freunde Mein Ergebnis Achso Guck mal an Ich bin 420.000 Star Ein Cinemonkey War der höchste Wert Bis jetzt bei mir Den habe ich verkauft Großes Kino Was ist das jetzt hier Okay Cool Okay Spieler Status Wir spielen Bisherer Spielzeit 62 Tage 9 Stunden 59 Minuten Der Gartenwert Liegt bei 42.000 Großartiger Gärtner 26 Dein Konto 49.000 Schön Zurück zum Garten Willst du mich jetzt verarschen Tschüss Ist mir egal Ist mir sowas von egal gerade Scorzy müssen wir uns also noch dazu kaufen Aber das kann jetzt noch ein bisschen warten Oh ja Gut Der hat nichts neues für uns Eine sehr lustige Geschichte Ich weiß So wir müssen mal wieder ein bisschen was verkaufen Wir müssen mal ein bisschen mal über die 50.000 Mal kommen jetzt Doch es geht weiter Es ist leichter wenn ich scheiter Oder schreibe ich jetzt einfach diese Zeilen wie eine Leiter Und nach oben zu gelangen Aus diesen Orten Gedanken Schlaflos Schrechte ziemlich runter Wie ein Anker Meine Gedanken schreibe ich auf Diesen Zettel Ich bin schlaflos Schön Ich bin schlaflos Ich muss noch irgendwas außerhalb Schön Ich muss noch irgendwas außerhalb Nächte sind so lang Zeit Rapper Atemzug Ich hätte gerne Pause Und danach fällt sich ja alles gut Hör den Regen Hör ihm stundenlang zu Und du erkennst Es ist das Richtige Was du morgen tust Wenn die Sonne untergeht Beginnt für mich der Tag Es ist selten nicht hart Das Leben gibt dir einen Schlag Alle schressen, weil sie wollen, dass du untergehst Mein Schatz Schlaf mich nicht Du hast zwar Träume, aber bist nicht frei Jedes Mal flieg ich zu dir Du siehst mich nur im Traum Tut mir leid, ich kann's dich ändern Du bist jährlich, glaub ich kaum Wenn du wüsstest, was ich denke Würdest du zerbrechen Schlaflose Nächte und schlaflos Guck mal hier Wir haben ein paar Bonbons hier Schreib ich auf diesen Zettel Ich bin schlaflos Wie dieser Film in Seattle So Schön fressen hier Komm her, damit ich die bezahlen kann, du blöde SCH-Lampe Ich weiß Oh Dragonfly, was zum Fake ist das denn? Wie süß Ne Libelle Ich bin schlaflos Mein kleines Kind Oh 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 yeah Cool Oh Alter Du blöde Kleine SCH-Lampe Alter Was ist hier los? Was, was, was? Alter Da hab ich tausend Schokomünzen gedrückt, ey Was ist das mit dir los? Die Menschen, die mich weit ertragen Die mir Kraft geben Das Leben maßgeblich verändern Ich mein nicht diese Menschen, die nur da sind, um sich zu blenden Das Leben ist wie Krieg Es gibt ja viele Verletzte Du fragst nicht, wie ich damit umgehe Ich schreibe Texte Oh, weißt du was dann? Tschüss Ey, ich will mich mit sowas jetzt echt nicht abgeben, ey Och Alter Teich Teich Dass so ein Gespacke hier sein muss, das ist unnötig, wirklich Dadurch kannst du echt schnell deine besten Pinals verlieren Weil da irgendwo festhängt, wo es einfach vollkommen unmöglich ist, dass man da festhängt Den Kummer von der Seele Ja, auch wenn die Narben bleiben, ist es Glück, was ich da sehe Das heißt, wir müssen uns gleich mal noch so einen kaufen Wie gesagt, vielleicht wegen den Pferden Keine Ahnung Ob die einen was bringen Du kannst abtreten gehen Als wenn es einen Tag ist, am Abgrund zu sehen Was? Nein, Teifel Danke So, Anni Nun die hier So, wir werden ein bisschen was verkaufen Wird mich wieder zu viel hier Das ist gut Ja, den Bitte Mach's einfach Wann, wie viele Mauern habe ich jetzt mitverkauft Alter Wer Fiss dich war Wann, wie viele